Welcome to Landshut. Landshut is a city in Bavaria and home to the seat of the Lower Bavarian government and to 73,000 inhabitants in 11 districts. Landshut is considered to have one of the most important and best preserved historic city centers in Germany. The city, which has an 800-year-old tradition, has beautiful landmarks such as St. Martin's Church and Traunitz Castle. Landshut is characterized by the motto "Between tradition and progress." And today we will get insights into the great progress made in the field of education, addressing the challenges for disadvantaged children posed by the global pandemic. So come along with me and meet the people of Landshut and their project Betreutes Lernen. Wie es für dich letztes Jahr war, als du nicht mehr in die Schule gehen konntest? Schon traurig, weil ich meine Freunde nicht sehen konnte und wir keine Hausaufgaben jeden Tag bekommen haben. Das war nicht schön, weil manche Freunde habe ich nur in die Schule und wenn ich nicht in die Schule gehen könnte, dann könnte ich meine Freunde nicht treffen und dann auch wegen Hausaufgaben, Homeschooling. Das war sehr schwierig, weil manche Aufgaben könnte ich nicht machen. Ich könnte zu niemandem fragen, vielleicht zu meinen Eltern, also sie hilften mir und ja. Mein Name ist Jasmin Hayek. Ich bin die Schulleiterin der Grundschule St. Wolfgang in Landshut. Die Grundschule St. Wolfgang ist eine sehr große Grundschule. Wir haben im Moment 20 Klassen und dürfen ca. 450 Kinder betreuen. Es ist eine sehr bunte Schule, eine sehr vielfältige Schule. Wir haben wirklich Kinder aus sozial sehr schwachen Familien. Wir haben aber auch sozial sehr starke Familien. Wir haben ungefähr so 55% Migrationsanteil an der Schule und das macht diese Vielfalt aus. Also wir sind hier an der Grundschule St. Nikolai in Landshut. Mein Name ist Christina Meindl, ich bin Direktorin und ich hatte wie unser ganzes Kollegium im März letzten Jahres ein großes Organisationsproblem zu bewältigen, nämlich wie unterrichten wir in der Ferne. Und auch die Eltern hatten natürlich große Probleme, erstmal diese Umstellung, dass sie ihre Kinder zu Hause hatten, dass sie helfen sollten. Wie viele Schulen in wie vielen Stadtteilen sind in das Projekt Betreutes Lernen involviert und wie viele Kinder sind daran beteiligt? Wir hatten letztes Jahr das Ganze im Modell aufgezogen an einer Grundschule mit 28 Kindern und konnten es dieses Jahr im Frühjahr an 3 Grundschulen in 3 Stadtteilen mit 80 Kindern durchführen. Wie wird das Projekt finanziert und für welchen Zeitraum ist es geplant? Das Projekt wird ausschließlich über die Stadt Landshut finanziert. Und das sind Mittel, die bewilligt worden sind per Stadtratsbeschluss und diese Mittel sind die Grenze für die Länge. Das heißt für die Dauer des Projekts, wenn der Betrag aufgebraucht ist, dann muss entweder eine neue Entscheidung getroffen werden oder eben das Projekt beendet werden. Wir haben Kinder, die aus sozial schwachen Familien kommen, wo die Eltern Schicht arbeiten, wo viele Kinder auf engem Raum zusammen lernen hätten müssen. Oder wo keine Deutschkenntnisse da sind oder wo auch der Bildungsstand der Eltern nicht so hoch ist, dass sie in der Lage gewesen wären, das jetzt alles so toll zu den Kindern zu erklären. Und von dem her war dann die Auswahl in den Händen der Klassleiter, die ja die Familien und auch die Kinder gut kannten, damit uns kein Kind hinten runterkippt, wie man so schön sagt. Sie waren an dem Auswahlprozess der Kinder für das Projekt Betreutes Lernen mit involviert. Können Sie uns erklären, wie dieser Auswahlprozess funktioniert und wie die Auswahl den Kindern gegenüber kommuniziert wurde, die nicht an dem Projekt beteiligt sind? Also als die Kinder wieder zurückkamen aus dem Lockdown, war das Programm des Wechselunterrichts und als Lehrkraft hat man dann ziemlich schnell gemerkt, wo die Probleme liegen, die man jetzt durch den Online-Unterricht nicht sofort festgestellt hat. Es waren Konzentrationsprobleme, auch die Schrift, die Heftführung, das war teilweise bei manchen Kindern einfach unterirdisch, weil sie zu Hause nicht die Unterstützung hatten, die sie benötigt hätten. Auch dieses ganze System, ich bin wieder
von 8 bis 12 an der Schule und muss mich konzentrieren. Es fiel vielen Kindern schwer und manche Kinder mussten wir dann weiter unterstützen oder man hatte den Wunsch als Lehrkraft, sie weiter zu unterstützen, hatte aber nicht unbedingt die Möglichkeit, weil sie nicht in das Raster der Notbetreuung fielen. Und dann war natürlich dieses Programm ein Segen, weil man dann endlich diese Kinder, die wirklich an der Kippe standen, diese konnte man dann gezielt unterstützen. Und diese Kinder hat man dann auch für das Programm ausgewählt. Und dieses Kommunizieren an die anderen Kinder war eigentlich nie so das Problem. Wenn mal nachgefragt wurde, war klar, du schau mal, der tut sich schwer zu Hause und bei dir ist die Mama zum Beispiel da und kann dir helfen. Und dann war das eigentlich okay, passt. Nachdem wir auch die räumlichen Bedingungen hier haben, wir haben die große Mensa allein benutzen dürfen, weil die Mittelschule in der Zeit keine Kinder hier hatte und der Essensbetrieb war ja eingestellt, konnten wir also auch unter Beachtung der Abstände hier die Kinder betreuen. Wichtig war natürlich auch, dass wir einen guten Partner haben, weil wir waren ja gleichzeitig mit dem Distanzunterricht beschäftigt. Wir konnten ja nicht für die Kinder sorgen. Das hat dann die GFI übernommen, ein gut bewährter Partner. Wir haben daraufhin verschiedene Themenwochen gearbeitet, die unter anderem mit den Themen Naturdetektive, Farbkleckse, Sommerlaune, die tatsächlich sehr, sehr passend sind für die Schüler, damit es auch den Schülern auch Spaß macht. Im betreuten Lernen steht aber das Lernen im Vordergrund und die Unterstützung in der Hausaufgabenzeit. Wie ist das Programm Betreutes Lernen für dich? Das ist irgendwie cool, also schön. Was hat dir denn besonders daran gefallen? Kannst du das sagen? Ja, dass wir wie die Zweitklässler nach der Essenspause rausgegangen sind und ganz am Schluss auch rausgegangen sind. Was können andere Städte und PolitikerInnen aus dem Projekt lernen? Welche Hindernisse hatten sie zu überwinden? Tatsächlich hatten wir keine Hindernisse, ganz im Gegenteil. Wir haben verschiedene Ebenen an einen Tisch gesetzt aus unterschiedlichen Institutionen, die normalerweise gar nicht miteinander zusammenarbeiten, wo man sich kennt, aber bis jetzt noch nicht stattgefunden hat. Und wir haben das Problem aufgezeigt und jeder hat gesagt, ja, unbedingt, wir müssen hier handeln. Aber jeder Einzelne wäre eigentlich nicht fähig gewesen, das umzusetzen. Aber zusammen haben wir uns die Hand gereicht und konnten dann innerhalb von kürzester Zeit, von 2 Monaten, das Konzept auch umsetzen. Aber genau dieses Problem, vor dem man gestanden ist, hat viele davon abgehalten, tatsächlich was zu unternehmen, weil immer die eigene Zuständigkeit als limitierend angesehen worden ist, dass man sagt, okay, das ist vielleicht ein anderer Bereich, der da bearbeitet werden muss. Das Konzept des betreuten Lernens ist nicht nur auf bayerische Schulen gemünzt, sondern es ist sehr flexibel gestaltet und kann spontan entsprechend umgewandelt und angesetzt werden. Und die Lösung über die Schulen in dem geschützten Raum der Schule ist zumindest in den meisten Teilen in der Welt möglich. Also insofern ist es schon übertragbar. Sehen Sie Voraussetzungen oder Maßnahmen, die ergriffen werden müssen, damit das Projekt auch auf andere Schulen oder Städte übertragbar ist? Ich denke, wenn eine Stadt sich auf den Weg macht, natürlich die Finanzierbarkeit, das ist ja ganz klar, das muss ja geregelt sein, braucht es eigentlich natürlich Räume und möglichst 2, 3 Räume. Und es braucht eigentlich Lehrer, die bereit sind, das mit zu unterstützen, die Kinder natürlich erstmal finden und dann aber auch mit begleiten. Also da braucht es wirklich auch eine enge Vernetzung. Aber wenn das gegeben ist, denke ich, kann das auf jede Schule übertragen werden und ist für jede Schule wirklich auch ein Gewinn. Was bedeutet das Projekt Betreutes Lernen für Sie persönlich? Für mich persönlich bedeutet es wahnsinnig viel, denn das ist genau meine Aufgabe als Bildungsmanagerin, hier anzusetzen und den Kindern aus sozial benachteiligten Familien oder bildungsfernen Familien die Bildungsgerechtigkeit und Chancengleichheit wiedergeben zu können. That was the story from Landshut. Today we have learned how people have put together a great education initiative out of necessity and responded to the COVID-19 crisis. If you want to learn more about good practice examples from municipalities all over the world,
become a member on the Connective Cities platform, follow the Connective Cities social media channels, or come and join one of our virtual exchange events. You will find more information in the info box. Thanks for joining me today, and goodbye.